Ich zeige euch heute den Runden Tacker, 48 Count, Beginnertanz erst sehr kurz und am Ende der vierten Runde, wenn wir wieder vorne ankommen, tanzen wir ein Ending und zwar zweimal die Sequenz mit Heel und Toe und Heel, Hook, Heel, Heel und Toe, Heel, Hook, Lock. Wir beginnen mit, Walk, Walk, Coastal Walk, Back, Back, Coastal Step, Side Behind, Side With Step, Side Behind, Side mit Step, Step, Form, Step, Tor, Step, Club, Step, Step, Club, Step, Hill and Toe und Heel, Hook, Hill, Hook, Heel, Hook, Hill, Hook, Hill, Hook, Hill, Hook, Hill und Toe, Wir machen den Tanz jetzt noch einmal mit Zählen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und nun das Ganze mit Musik.